Drei Adventsgedichte von Rainer Maria Rilke. Es treibt der Wind im Winterwalde die Flockenherde wie ein Hirt, und manche Tanne ahnt, wie balde sie fromm und lichterheilig wird, und lauscht hinaus. Den weißen Wegen streckt sie die Zweige hin, bereit, und wehrt dem Wind und wächst entgegen der einen Nacht der Herrlichkeit. Der Abend kommt von weit gegangen durch den verschneiten, leisen Tann, dann presst er seine Winterwangen an alle Fenster lauschend an, und stille wird ein jedes Haus, die Alten in den Sesseln sinnen, die Mütter sind wie Königinnen, die Kinder wollen nicht beginnen mit ihrem Spiel, die Mägde spinnen nicht mehr, der Abend horcht nach innen, und innen horchen sie hinaus. Es gibt so wunderweiße Nächte, drin alle Dinge silber sind, da schimmert mancher Stern so lind, als ob er fromme Hirten brächte zu einem neuen Jesuskind. Weit wie mit dichtem Demantstaube bestreut erscheinen Flur und Flut, und in die Herzen Traumgemut steigt ein kapellenloser Glaube, der leise seine Wunder tut.